die Schule sollte Kinder nicht beherrschen. Das wäre vielleicht zu viel für die Kinder. Sie lernen schon 5 Stunden reicht oder maximal 6, aber ganz Tag, dann hat man keine Freiheit oder vielleicht gibt es bestimmte Vorteile auch, ansonsten hätten wir das nicht. Ja, also Freunde, hatten Sie irgendwann solche Erfahrung? Das sind dann Boarding Schools. Sollten Sie ganz Tag die Schüler da haben, langweilen die Kinder nicht da oder sie haben vielleicht zahlreiche Möglichkeiten, da man auch genießen könnte. Ja, was sind Ihre Erfahrungen oder Meinungen? Bitte schon, wer beginnt? Bis dann suche ich noch interessante Fotos. Wer beginnt? Ganztagsschule. Ich will gar nicht eigentlich solche Schule besuchen. Leider musste ich ein Jahr, ehrlich gesagt, als ich noch in der 5. Klasse war, musste ich eigentlich ein Jahr in Ganztagsschule. Mein Vater sagt, damals wollte ich nicht also zu Hause lernen oder ich war ein bisschen vielleicht extra fresh geworden und deshalb musste ich in so eine Schule gehen. Und ich weinte dann nur, als meine Mutter mich besuchte, aber ich musste da ein Jahr bleiben. Mein Vater hat ja das entschieden. Ich hasse diese ganztägige Schule. Aber was sagen die anderen Freunde? Das ist uns wichtig. Ja, bitte. Ich habe eine Frage. Wenn wir Ganztagsschule heute diskutieren, meinen wir die Schule, darin die Studenten Wohnheim leben und Unterricht gehen, oder meinen wir, dass die Schule, die für 10, 12 oder 14 Stunden dauern und danach die Kinder zu Hause gehen? Also ich denke, vielleicht die Schulzeit ist dann viel mehr. Aber wir können vielleicht meinen Sie Intranet, na? Ganztagsschule meiner Meinung nach, also normalerweise 5 oder 6 Stunden dauert eine Schule. 5 oder 6 Stunden. Aber diese Ganztagsschulen vielleicht 10 Stunden. Wir können aber die beiden nehmen, das ist kein Problem. Wir können diskutieren über die beiden, also Intranet, Boarding School, das könnten wir nehmen. Oder wir können auch nehmen, nach 10 Stunden gehen die Kinder nach Hause. Warum müssen sie da bleiben? Weil die beiden Elternteile arbeitstätig sind. Die beiden arbeiten. Niemand ist dann zu Hause. Also sie haben diese Schule als eine Lösung gesehen. Ja? Ja, bitte. Gerne. Ich denke, dass keine Art von Schule mehr als 12 Stunden dauern muss. Jetzt, wenn ich Ganztagsschule sage, meine ich maximal 12 Stunden. Ja, natürlich.
Ja, klar. Also ganz stark Schule bedeutet, die Kinder sind früh morgen da und dann sie lernen dort, sie spielen dort, sie machen die Hausaufgabe dort, sie essen sogar dort. Also das heißt, sie sind meiner Meinung nach im Stress. Sie können sich nicht so cool fühlen. Wir sind also in gefleckten Kleidungen, aber da fühlen wir nicht gemütlich. Nach einigen Stunden wollen wir also zurück nach Hause kommen, da vielleicht stretchen, schlafen, singen oder machen, was wir eigentlich wollen. Aber Ganztagsschule, da muss man formell bleiben. Da, also im Limit. Ja, Pooja will vielleicht dazu was sagen. Ja, Pooja, bitte schon. Ganztagsschule. Eine gute Lösung oder ein Problem für die Kinder. Für Eltern vielleicht schon gut. Sie wollen arbeiten und dann, wer kümmert sich um die Kinder? Und diese Schule passen ihnen am besten. Da können sie erst dann spät am Abend kommen und sie abholen vielleicht oder treffen. Shubham, bist du da? Hast du solche Erfahrung? Oder Yash? Bitte schon. Ein bisschen lauter bitte. Ein bisschen lauter nur.
Ja, bitteschön. Ja, klar. Also, Ganztagsschule bedeutet, die Schule, sie machen eigentlich Angebote. Und Eltern, also die beiden Eltern, arbeiten schon und haben keine Zeit. Wenn das Kind zurück nach Hause kommen sollte, niemand ist da zu Hause. Deshalb haben sie solche Forderungen. Und diese Schule machen Angebot. Nach der Schulzeit, nach der normalen Schulzeit, bekommt das Kind das Essen da noch in der Schule. Und dann gibt es auch gut für die Schule, für die Schulen. Die Kinder bleiben da und dann können sie besser auf das Studium fokussieren. Mindestens denken sie so. Und dann Resultat ist besser. Die Kinder sind gehorsam. Sie müssen da viel Zeit des Tages verbringen. Sie sind dann unter Kontrolle. Also sie denken, das ist gut für beide. Aber für Kinder, also mindestens 7 Stunden dauern diese Schule. Normale Schule vielleicht 5 Stunden, aber Ganztagsschule können 7, 8, 9, 10 Stunden. Ja, so viel Zeit muss dann das Kind leider in der Schule noch verbringen. Nicht die ganze Zeit studieren, aber die meiste Zeit. Sie haben auch vielleicht einige andere Aktivitäten auch, aber sie müssen da noch in der Schule bleiben, bis die Eltern dann nach Hause kommen. Die Eltern arbeiten 8 Stunden und dann sie kommen zurück. Also diese Kinder auch dann nach 8 Stunden, manchmal nach 9 Stunden kommen sie zurück nach Hause. Ja, nächste Person bitte. Yes, sir. Ich meine, für mich, Ganztagsschule ist sehr notwendig, weil ich immer und ich arbeiten und wir haben keine Family Unterstützung. Weil wir jetzt leben und unsere Family im Dorf. Aber ich denke, dass wir unsere Kinder in Ganztagsschule senden, wenn sie können sprechen oder ihre Gefühle sagen können. Ich sende auch meinem Kind, wenn er 5 Jahre alt war, es ist nicht so einfach. Okay, er geht für 9 Stunden und jetzt er gereist. So meiner Meinung nach, wir haben ein paar Vorteile. Kinder lernen Selbstvertrauen. Wie kann man mit den anderen Kindern ihre Spielzeug teilen? Oder Kinder lernen auch Selbstessen. In Ganztagsschule lernen Kinder auch neue Aktivitäten, zum Beispiel Malen, Musik oder wir haben regelmäßig Arztbesuch. Das ist nicht möglich, alle in Hause. Aber wir haben Nachteile auch. Zum Beispiel ist meine Meinung, manche Ganztagsschule kümmern sich nicht so gut um Kinder. Manche sind so teuer. Und Kinder werden von ihrer Familie weg. Und Kinder haben keine Sicherheit. Kinder folgen gleiche Stundenplan, das mit der Schule haben. Ich wollte sagen, wann Sie Ihre Kinder in Ganztagsschule senden, wo recherchieren Sie dann senden Ihre Kinder? Ja schon, also als Elternteil denken Sie, dass Ganztagsschule sind dann auch gut. Also die Kinder entwickeln potenziell oder Fähigkeit, Leistungsfähigkeit besser und sie lernen dann auch viel von anderen Mitschülern. Sie verbringen ihre Zeit, die meiste Zeit zusammen und dann lernen auch, wie sie mit anderen umgehen sollten. Okay, und sie werden auch dann teilweise unabhängig von Eltern. Sie wissen,
wir müssen allein leben und dann sie müssen das schaffen. Okay, klar, richtig. Okay, was sagen die anderen Freunde? Die Kinder wohnen, leben viel Zeit ohne Familienmitglieder. Sie sind allein mit anderen Kindern und Lehrern die ganze Zeit. Dann haben sie vielleicht auch nicht emotionale, also Zusammensein so viel mit Eltern und dann im Laufe der Zeit, also assoziieren sie nicht so gut, kommen auch nicht manchmal klar mit den Eltern. Vielleicht, ich bin nicht sicher. Also ich war nur ein Jahr weg von den Eltern diese Weise. Das war aber Intranet. Und dann ein Jahr, ich weiß, das war auch sehr schwierig. Die beiden Eltern müssen Geld verdienen und die Kinder müssen dann leiden. Leider. Okay? Yash, hast du dazu auch etwas? Deine Erfahrung oder Meinung einfach. Manche haben solche Erfahrungen nicht. Bei uns eigentlich Ganztagsschule sind sehr wenig oder vielleicht gar nicht. Ja, sehr wenig. In Jaipur auch. In meinem Heimatland keine. Ja, bitte. Guten Tag. The inspiration over Ganzen Talks Schule ist Fabian. Dieses Englisch Schule ist so finden ist für Kinder und Eltern ein wassendes Problem. Schule ist erst einmal Ländersache und damit von Bundesland zu Bundesland verschieden und immer einiges von den jeweiligen Ländersreisen, wo ganzen Tag Schule draufsteht, ist nicht unbedingt eine Schule drin. Die Taglich jeden Tag der Schulwoche eine ganzen Tag Bereitung beitet. Und weil eben jedes Bundesland seine eigene ganzen Tag Schulpolitik verfolgt, gibt es einige wichtige Unterschiede bei den Unterrichtsformen, die zum Konzept und auch den Kosten für die Eltern. Einzig gleich ist, dass niemand Anspruch und den Besuch einer Gesamtschule hat. Das ist kein einheitliches Ganztag-Schulkonzept gibt hat. Verschiedene Gründe, aber im Kern geht es an Kosten, Chancengleichheit und die Frage, in welchem Maß Eltern oder Staat für die Bildung der Kinder verantwortlich sind oder sein sollen. Die wichtige Frage, ob Schüler eine Ganztagsschule unabhängig von der Schulform besser oder schlechter Leistungen als in einer Halbtagsschule erbringen, ist bislang
Ja, das heißt, es ist je nach Anfrage. Also wo entwickeln diese Schule mehr? Vielleicht da, wo die Eltern wenig Zeit haben. Richtig, so ist es. Aber wenn wir diese Fotos sehen, dann verstehen wir, es gibt ja hunderte Sorten von Schulen, die was anderes anbieten. Und vielleicht einige sind sehr gut, einige vielleicht gar nicht so gut. Und wie jemand das hier schon gesagt hat, also wir versuchen immer die beste Schule für unsere Kinder, auch wenn wir nicht genug Zeit haben. Aber wir haben nicht so viele Möglichkeiten. Leider. Wir geben viel Geld, aber trotzdem sind wir fast nie zufrieden. Leider. Okay. Nächste Person bitte. Rina ist auch da. Zwischen. Ja. Ganztagsschule. Bitte. Ja, wir können schon hören. Noch ein bisschen lauter wäre toll. Aha. Okay, kein Problem. Machen Sie weiter.
Bitteschön, das ist ja toll zu hören. Also das heißt, wenn niemand da ist, um das Kind zu kümmern, dann ist Ganztagsschule eine wunderbare Option. Wenn jemand ja schon sich um das Kind kümmern kann, dann nicht vielleicht. Also kreativ lernen könnte hier auch sein. Hier hat man vielleicht gutes Zusammensein oder Optionen, neue Ideen. Okay, und Sunita will auch dazu was sagen. Ja, Sunita, bitte schon. Gerne. Mein Thema ist Ganztagsschule. Es ist nicht gut für Kinder, weil Kinder einige Zeit wollen. Danach sie sind glücklich. Für Kinder körperliche Aktivitäten sind wichtig. Meiner Meinung nach praktische Wissen ist sehr wichtig als die Theorie. Der ganze Tag Schule ist langweilig Konzept. Heutzutage viele Schulen anfangen anderen Projekten, zum Beispiel Musikunterricht, Schachunterricht, Karateunterricht. Es ist gut, aber viele haben keine Zeit. Ganze Tag sie sind besetzt. Ich finde, Schulsystem ist schwierig als anderes Land. In unserem Land geben wir Wichtigkeit für Kinder oder Zeugnis. Andererseits in anderen Ländern sie geben Wichtigkeit für Praktikum. Es ist gut für unsere Kinder. Ja, alles. Aha, okay. Also eher negativ. Sie wirken nicht so positiv nach ihnen. Also das ist nicht gut für die Kinder. Aber was, wenn die Eltern keine Zeit haben? Dann bleibt keine andere Möglichkeit. Die Eltern wollen auch eigentlich alles für das Kind. Sie wollen irgendwie dem Kind helfen. Dafür brauchen sie Geld. Man muss arbeiten. Und dann vielleicht suchen sie eine gute Wahl. Das könnte dann vielleicht wunderbar gut sein. Da bekommt man auch eigentlich zu Hause, wenn nicht viele Mitglieder sind. Da ist dann alles langweilig für das Kind. Allein kann das Kind nicht genießen. Mama, Papa, andere Geschwister, vielleicht mit allen zusammen kann das Kind glücklich fühlen, aber allein gar nicht. Also dann ist das vielleicht eine bessere Option. Hier also bekommt man nicht liebevolles Verhalten ganze Zeit, aber trotzdem lernt man viel. Mindestens die Hausaufgabe wird hier erledigt. Das ist auch dann gut. Und es gibt ja auch Bequemes. Die anderen können auch zusammen miteinander eigentlich sprechen. Essen bekommen sie sowieso zeitlich. Also so ist das auch vielleicht schon okay. Frau Shukla, würden Sie dazu auch sagen oder Jeet? Wir haben noch 10 Minuten vielleicht. Wenn jemand noch dazu sagen will, kann man gerne. Oder Mohammed Sakil, unser Mitglied aus Pakistan. Ja, er will auch vielleicht dazu sagen. Ja, Freunde, Sie können Ihre Meinung einfach oder Erfahrung. Sie können sagen, ja, das ist gut oder nein, gar nicht. So schadet, ja. Ja, Shakil. Guten Tag. Der heutige Thema ist Ganztagsschule. Weil viele Leute denken, dass Ganztagsschule ist lesser for your Kinder. Ja, also Shakil, gibt es viele Ganztagsschule in Islamabad auch? Ich denke schon, vielleicht. Es gibt. In Jaipur können wir das erwarten, dann auch natürlich in Islamabad. Überall. Aber was sind die Gründe, deiner Meinung nach? Vielleicht gleich,
die Eltern haben keine Zeit. Oder? Dein Mikrofon ist aus. Herr Shakil? Ja. Keine Erfahrung? Also warst du nie da, okay, und deine Freunde auch nicht? Okay, kein Problem. Noch jemand? Shubham, hast du viel davon gehört? Gibt es so viele Ganztagsschule bei dir? In Pune? Ich denke in Pune und in Bengaluru oder Delhi, da gibt es die meisten. Ja, in Pune gibt es Ganztagsschule, wie Bishop told me, die Ganztagsschule ein, welche Schule bei uns nennen wir es als Boarding School. Und Deutschland solche Schule nennt als nennen wir als even there were our
Also das heißt, diese Schule sind dann auch Statussymbol. Alle können das nicht leisten. Dafür braucht man viel Geld. Natürlich. Also ganzen Tag bleiben die Kinder da, das kostet natürlich. Also die Kinder essen dort, sie haben andere Aktivitäten, das alles kostet. Das können wir verstehen. Das könnte nicht eigentlich gleich kosten wie die anderen Schulen. Aber jetzt ist es die Frage, brauchen wir diese Schule überall? Vielleicht schon. Heutzutage wollen immer mehr Jugendliche arbeiten. Also das heißt, Mutter und Vater, die beide wollen arbeiten. Dann brauchen wir ja auf jeden Fall. Sie werden als eine Lösung angesehen. Sie werden als Statussymbol angesehen. Und sie sind auch positiv, wenn wir eine gute Schule finden. Ja, so ist es. Vielen lieben Dank, Freunde. Wir haben viele Informationen von unseren Freunden gekriegt und wir könnten vielleicht sowas brauchen. Also bitte informieren Sie sich richtig, bevor Sie sowas eigentlich planen. Ansonsten bereuen wir auch manchmal und das kostet viel. Vielen lieben Dank, Freunde, dann das ist alles für heute. Priyamvada will auch was dazu sagen? Oder? Priyamvada und Sid, bitte schon. Sagen Sie, wenn Sie was haben. Lust haben Sie schon vielleicht? Bitte. Students business African cinema is they granted our students to entertain. What they say is students business your other mention now in the elder learner peer either maintain in the school the master side Kinderheit bringen. Wir entweder in der Schule oder in Nachhilfe. Was immer wir lernen, wir nutzen es unser Leben lang. Aber sollten Kinder nicht bis zum Nach mit der Schule haben. Ich würde nicht immer überfordert. Kinder sollte nach hauptwichtige Bildung erhalten und die Mentalbildung ist auch wichtig. Es gibt so viele Schulen auf jeder Ebene, privat oder staatlich. Private Studien will nur Geld mit allen Mitteln zu machen, aber Regierung Schule nicht über Bildung kümmern. Die Lehrer kommen und vor vollständigen die Stunden. Das ist alles. Im Moment kann ich mir keine Nachteile vorstellen, aber wenn die Kinder weniger Stunden in der Schule haben, dann können sie mehr Zeit mit der Familie verbringen, sich erholen, werden nicht übermäßig mit Hausaufgaben belastet und können an körperlichen Aktivitäten oder Spielen teilnehmen. Und ich habe gesehen, die Schule haben dort noch sowieso schon ein viel zu volles Programm und genug Stress. Nach mir
Kinder, the Kinder were Freiheit, Pure Interland haben. Ja klar, du hast recht eigentlich. Wenn die Eltern arbeiten, dann sind sie so also müde, besabend. Und dann können wir auch nicht erwarten, dass sie dann am Abend noch den Kindern helfen können. Es ist bis dann eigentlich zu spät. Sie haben keine Kraft mehr. Sie kommen nach Hause und dann sie sind schon eigentlich müde. Also es ist gut, dass diese Schule helfen und die Kinder erledigen diese Hausaufgabe auch schon da. So ist das dann motivierend für die Eltern. Okay, Priyamvada, wolltest du auch dazu sagen, bitte? Ja. Gerne. Heute diskutieren wir ein interessantes Thema über Ganztagsschulen. Ganztagsschulen wurden immer beliebter in der ganzen Welt. Die Eltern sollten die Vorteile und Nachteile abwägen, bevor sie ihre Kinder auf Ganztagsschulen als Bildungseinrichtung schicken. Die Vorteile sind, dass diese besonders für berufstätige Eltern attraktiv sind. Die Schüler werden bis 16 Uhr betreut, danach gibt es auch ein Abendbetreuung. In dieser Zeit machen die Kinder ihre Hausaufgaben, sodass sich die Eltern nicht mehr um Hausaufgaben kümmern müssen. Ein weiterer Vorteil ist der soziale Aspekt. Die Schule verbringen das Mittagessen und zusätzlich den Nachmittag in der Klasse gemeinsam und lernen auch außerhalb des regulären Unterrichts miteinander umzugehen. Die Bildung und Schulen und Lernen gestärkt. Weitere Vorteile sind, dass Schüler am Nachmittag individuell gefördert werden. Viele Schulen bieten neue Unterrichtskonzepte an, zum Beispiel Englisch als Unterrichtssprache. Ein weiterer Punkt ist Migration Hintergrund Content in der Ganztagsschulen besser integriert werden und ihre Sprachverständnis Steiges sehr schnell an. Die größte Nachteile der Ganztagsschule sind, dass die Eltern weniger Einfluss auf die Erziehung haben und sich die Schule emotionale Konsequenzen entfernen. Die emotionale Eltern die Bildung und auch die Bildung zu geistlicher Kindern konnte leiden. Und die Kinder sich von Elternhaus empfehlen fühlen. The Eltern sollten als abwägen auch die Ganztagsschule zu ihren Kindern Personalität passt oder nicht. Dadurch konnten die Kinder sauber sein. Normalerweise bin ich der Meinung, dass zumindest ein Elternteil für ein paar Jahre einen Teilzeitjob ausüben sollte, damit die Kinder nach der Schulzeit besser betreut werden können. Ich bedanke mich für Ihre Aufmerksamkeit. Danke. Bitte schon, das ist ja gut, Priyamvada. Also wenn Sie jeden Tag mitmachen, dann fühlen Sie auch richtig, ja, also motiviert. Jedes Mal kommt man einen Schritt weiter, ja. Sehr schon. Gut. Also das ist ja, Ihre Tipps sind auch uns sehr wichtig. Wenn vielleicht erste Jahren, wenn ein Elternteil Teilzeitjob haben könnte, ist das wunderbar. Die Kinder wollen vielleicht nach der Schule mit Eltern
Zusammensein verbringen. Und dann diese emotionale eigentlich Zusammensein, Beziehung ist sehr wichtig. Vielen lieben Dank. Also danke Freunde. Ja, damit, also Sunita, würdest du dazu was sagen? Oder noch jemand? Okay, gut dann Freunde, bis morgen. Wir treffen uns morgen wieder um 12 Uhr. Dankeschön. Danke sehr.